Hallöchen, Sarah Franziska. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt zum neuen Video von mir. Und im heutigen Video geht es um das hier, den Inhalt dieses Pakets hier. Ich mache heute eine kleine Review über diese zwei wunderschönen Produkte. Tada! Das sind die beiden Lipglosse von Kylie Jenner und ich wünsche euch viel Spaß beim Video. Wer es jetzt nicht alles so verfolgt, Kylie Jenner kennt ihr ja von den Kardashians. Sie ist ja total bekannt für ihre großen, voluminösen Lippen. Alle versuchten immer diese Kylie Jenner Lippe perfekt selber zu kreieren. Und ja, sie hat sich jetzt gedacht, warum nicht eigentlich mal eine eigene Kosmetikmarke draus machen, wenn die Leute es doch kaufen wollen, wenn die Nachfrage besteht. Das ist ein sehr schlauer Zug, würde ich sagen. Sie hat auch jetzt schon 8 matte, flüssige Lippenstifte rausgebracht. Und es sind zurzeit auch 3 metallfarbene, flüssige Lippenstifte rausgekommen von ihr. So eine Coachella Edition. Bevor die rausgekommen ist, sind eben diese hier rausgekommen und das sind die Lipglosse, weil eigentlich ist sie ja bekannt für matt, aber hat sie eben auch Lipglosse rausgebracht, was ich eigentlich ziemlich cool finde. Und die habe ich mir eben bestellt, die Lipglosse, und die sind am 1. April rausgekommen, habe ich auch sofort zugeschlagen. Ich wollte eigentlich den dritten auch noch haben, aber dann dachte ich so, nee, erstmal nur 2, wer weiß, vielleicht sind sie eher schlecht, keine Ahnung, weil es eben neu sind und der Pinsel ist auch anders als bei den matten Farben. Genau, deshalb habe ich mir erstmal diese 2 hier bestellt. Als erstes machen wir so ein kleines Unboxing. So, das ist die Box, die kennt ihr alle, Kylie, und hier Kylie Cosmetics. Hier diese schöne Box und dann Inhalt. Hier, das wusste ich zum Beispiel gar nicht, aber so ein Schaumstoff, was ich ziemlich praktisch finde, dass es einfach nicht kaputt geht. Und auch noch so ein kleiner Zettel, was ihr denn jetzt genau bestellt habt und so weiter. Und dann eben diese Karte hier, diese Personal Note. Hier, da steht das drauf. Ja, finde ich ganz süß, ist so ein bisschen personalisiert und ich finde, es sieht richtig cool aus. Das gefällt mir richtig gut. Und das Video Glosses, das finde ich auch richtig cool. Ich verlinke es euch mal in der Infobox, das müsst ihr euch unbedingt anschauen, finde ich. Also, falls auf sowas steht, natürlich nur. Genau, und dann hier eben der letzte Inhalt, diese 2. Und ja, ich finde, die sind richtig schön verpackt. Gekostet hat es je $15. 14,95 sind der Versand nach Deutschland. Deshalb bietet es sich eigentlich immer an, mehr zu bestellen, weil es einfach praktischer ist. Der Versand, das hat bei mir recht lange gedauert. Also es kommt mit der Deutschen Post und zwar als Einschreiben. Beim Zoll zum Beispiel hatte ich jetzt auch keine Probleme. Was ich noch sagen kann, ist, dass ich auch dem Team geschrieben habe, Kylie Cosmetics, bei dem Kundenservice, und die haben mir auch, hat zwar ein bisschen gedauert, aber sie haben mir dann geantwortet. Okay, dann würde ich sagen, fangen wir an mit der Review. Ich fange an mit der helleren Farbe, das war auch die Farbe, die sie im Video getragen hat, und zwar So Cute. Die ist wirklich sehr, sehr hell. Also ihr seht ja hier die Verpackung. Und wenn man das öffnet, das ist dann das Item, das man bekommt. Und ich finde es richtig, richtig hübsch mit diesen Tropfen, die so runterlaufen, und diesem Kylie und Gloss. Richtig schön. Unten steht auch noch der Name drauf, was richtig cool ist. Also wenn man sie öffnet, oh mein Gott, der Duft. So gut. Ich finde, dieser Lipgloss riecht wie eine Mischung aus Vanille und Schokolade. Also wirklich so schokoladig, vanillig, aber irgendwie auch Karamell. Also so einfach nur mega süß. Aber ich mag es. Ich mag es voll gerne. Also es ist so, ich werde jetzt sie auch als einmal auftragen ohne Lip Liner drunter. Aber ich finde, das geht überhaupt nicht. Und ich hatte ja auch über gelesen, ja, mit Lip Liner auftragen und so weiter, damit es einfach ebenmäßiger ist. Und ich hole euch jetzt mal näher ran, damit wir das Ganze auftragen können. Ganz wichtig ist davor, immer eine Lippenpflege aufzutragen. Ich nehme einfach meinen Balea Roll-On. Finde ich ganz gut, damit sie einfach schön gepflegt sind, die Lippen. Dann beginne ich mit meinem Alverde Lip Liner. Das ist so einer der hellsten, die ich habe, und der ist auch ein bisschen pinkstichig. Der heißt 16 Pretty Mauve. Und ich ziehe mir einfach meine Lippen nach. Ja, das ist sozusagen der erste Schritt. Und dann kommt dieser schöne hier drauf. Ihr seht, der ist richtig hell und ist jetzt auch nicht natürlich passend zu der Lip Liner Farbe, aber ich habe einfach keinen, der heller ist. Gut, und ihr seht jetzt auch, es sieht einfach noch nicht perfekt aus. Man muss auf jeden Fall über die Lippen drüber malen, dass es irgendwie funktioniert. Das muss ich noch ein bisschen verbessern, natürlich, weil es ist echt schwierig, mit dieser langen Borste aufzutragen. Dann sind wir fertig. Ich finde die Farbe richtig schön. Sie ist auf jeden Fall alltagstauglich, weil sie einfach schön hell ist und wirklich zu jedem Outfit passt. Wie gesagt, es ist ein bisschen kompliziert, es aufzutragen, aber es geht. Man muss sich Zeit dafür nehmen, aber es klappt auf jeden Fall. Zur Haltbarkeit kann ich sagen, dass es überhaupt nicht lange hält. Also als erstes mal, es dunkelt noch nach. Nachdem man es aufgetragen hat, dunkelt es nach.
Und zweitens, es hält nicht lange. Also wenn man was trinkt, alles im Glas, ist wirklich nach 1-2 Stunden komplett weg, würde ich sagen. Wenn nicht sogar früher. Das finde ich ein bisschen schade, aber was will man machen? Der Gloss ist überhaupt nicht sticky, also am Anfang sind schon ein paar Mal die Haare drin hängen geblieben oder so, aber es ist jetzt nicht so, dass ich sage, alles bei den Zähnen oder so oder irgendwie alles nicht da, wo es sein soll, sondern es bleibt schon alles dort, wo es ist. Ich habe auch teilweise ein bisschen Angst, dass es so verrutscht oder rausrutscht einfach aus den Lippen, aber passiert nicht, was ich sehr, sehr gut finde, weil es gerade bei Lipgloss super schnell gehen kann. Ich bin überhaupt kein Lipgloss-Träger. Ich habe einen Lipgloss, den habe ich nie getragen, aber diese hier finde ich richtig schön, weil es eben auch genau diese Kylie Jenner Farben wieder sind, genau wie bei den matten, flüssigen Lippenstiften. Es sind wirklich so Farben, die sie trägt und die man auch teils im Alltag, teils aber vielleicht auch auf irgendwelchen spezielleren Anlässen trägt. Ich finde auf jeden Fall, das Tragegefühl ist richtig schön. Im Internet habe ich gelesen, dass sie so ein bisschen die Lippen natürlich voluminöser wirken lassen sollen, was ich auch ein bisschen bestätigen kann, weil noch irgendwie die Lippen so ein bisschen aufgepustet werden, sage ich jetzt mal. Dass sie einfach irgendwie größer wirken oder sie sich größer anfühlen vor allem. Und das finde ich auch wirklich schön. Und der Geschmack ist natürlich auf den Lippen auch grandios. Deshalb kann ich echt nur sagen, wie toll ich die finde. Aber ohne Lip Liners aufzutragen, geht gar nicht. Ich kann es euch ja auch gleich nochmal aufnehmen, wie das ist ohne Lip Liner, aber finde ich, geht einfach nicht. Das mache ich jetzt direkt. Ihr seht, es ist auf jeden Fall streifig. Aber jetzt gerade geht es eigentlich, finde ich. Ja, ich verbessere jetzt auch noch mal ein bisschen, aber ich finde, es geht. Also ich hatte es schlimmer in Erinnerung und beim ersten Auftrag sah es wesentlich schlimmer aus. Also ich muss sagen, ich bin jetzt irgendwie ein bisschen begeistert, weil ich finde, es sieht okay aus. Also es ist jetzt nicht, dass ich sage, perfekt aufgetragen, aber ich finde es eigentlich auch richtig hübsch, weil jetzt seht ihr vielleicht den Unterschied. Es ist viel heller und in den Lip Liner. Da besteht jetzt ein bisschen die Gefahr, dass es über den Lippenrand hinausläuft. Okay, was kann ich dazu sagen? Es sieht auch ohne Lip Liner gut aus, gefällt mir. Und das würde ich gerne jetzt eigentlich tragen, aber wir gehen direkt weiter zur nächsten Farbe. Wir haben erst eine Farbe, ne? Und zwar der dunkelsten Farbe Like. Finde ich auch eine richtig hübsche Verpackung. Und die Farbe, oh mein Gott, so hübsch. Tada! Im Vergleich zu So Cute einmal, dass ihr euch das vorstellen könnt. Das ist Like und das ist So Cute. Es riecht genauso gut nach Schokolade und Vanille. Ich würde sagen, wir tragen ihn direkt mal auf. Zuerst mache ich jetzt wieder mit Lip Liner. Und hier habe ich jetzt einen anderen Lip Liner für diesen Manhattan Extreme Last. Diesen Kylie Jenner Lip Liner, einfach in 59Y, glaube ich. Und den trage ich jetzt einfach mal auf meine Lippen auf. Der ist jetzt einfach ein bisschen dunkler und dafür tragen wir jetzt Like auf. Und da seht ihr direkt schon beim Auftragen, wie dunkel der ist. Der ist echt schon fast in die bräunliche Richtung, würde ich sagen. Also ich finde, das ist ein richtig, richtig schöner bräunlicher Nude-Ton. Ich finde, er ist tragbar im Alltag. Das muss aber wirklich jeder für sich entscheiden. Ich finde ihn wunderschön, diesen Lipgloss. Beziehungsweise beide Lipglosse. Es fühlt sich an, als wären sie voluminöser. Und das finde ich voll schön. Richtig schön. Jetzt trage ich den wahrscheinlich auch nochmal auf ohne Lip Liner, dass ihr das seht. Ich muss sagen, gerade auch, was hatte ich am Anfang? Es geht auch ohne Lip Liner. Okay. So schaut das Ganze aus. Okay, was hatte ich am Anfang? Es geht definitiv auch ohne Lip Liner. Sieht auch ebenmäßig aus, also kann man es eigentlich immer tragen, wie man möchte. Egal ob mit Lip Liner drunter oder ohne. Was ich noch sagen wollte, ist, dass ich es richtig, richtig cool finde, dass diese Lipglosse einfach auch Farbe abgeben. Also wirklich stark pigmentiert sind und nicht nur so glänzend sind, sondern auch wirklich Farbe abgeben. Und das sind auch so schöne Farben, so schön deckende Farben und so. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Schaut euch auf jeden Fall die Seite an. Dann Dankeschön fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt alle noch einen wunderschönen Tag und bis zum nächsten Mal. Tschüss!